Hier findet heute der bundesweite Rauchmeldertag statt. Das ist eine Aktion der Aktionsgemeinschaft Rauchmelder retten Leben. Und wie gesagt, heute der bundesweite Rauchmeldertag am Freitag, dem 13. Und die Feuerwehr Wiesbaden hat sich mit mehreren Partnern hier beteiligt und macht hier auf dem Mauritiusplatz in der Innenstadt an diesem Tag mit. Wir machen heute Werbung für Rauchmelder, die eben im Brandfall Leben retten können und helfen somit der Bevölkerung bei der Aufklärung und im Brandfall dann ihr Leben zu schützen. Mit ein großer Interessenspunkt ist, warum brauche ich sie überhaupt, Rauchmelder? Ich merke sie auch so, wenn es brennt, die Nachbarn merken es. Was kostet es? Wo sind die Qualitätsunterschiede oder generelle Unterschiede? Es gibt günstige für 5 Euro und für 50 Euro. Auf was muss ich achten? Und das sind so die meisten interessanten Fragen. Wie bringe ich sie an? Was mache ich damit einfach? Vorgeschrieben gesetzlich ist in Hessen ab Ende 2014 einer in jedem Schlafzimmer sowie im Flur. Weitere sind natürlich optional möglich und auch empfehlenswert, besonders auch im Schlafzimmer, Keller, Dachgeschoss oder anderen Räumen noch im Gebäude. Jetzt haben wir hier so ein Zelt mit Rauch. Was wird da gemacht, gezeigt? Das ist ein Demozelt, um zu demonstrieren, wie Rauch sich auswirkt, wie schnell man die Orientierung verlieren kann in einem bekannten Raum. Das wird vernebelt und der Bürger wird da reingelassen und kann sich da versuchen zu orientieren und sieht dann hoffentlich, wie hilfreich ein Rauchmelder ist, dass er rechtzeitig gewarnt wird, um die Wohnung auch rechtzeitig verlassen zu können. Die Wärmebildkammer ist eine sehr schöne Erfindung dazu, die durchdringt den Rauch und macht die Wohnung praktisch sichtbar, auch wenn eigentlich gar keine Sicht herrscht. Und erleichtert und beschleunigt somit die Rettung von Menschen in der verrauchten Wohnung.